Hoi zusammen, do isch Crown Cletus oder Chris. Hoffe, es geht euch gut, hoffe, alles klar. Ich habe ein bisschen weiter aufgeräumt, habe die ISCU-Tastatur gefunden, die ich auch vor 2 Monaten gekauft habe. Komme nicht mit ihr klar. Der Grund ist einfach, dass sie die Multifunktionsknöpfe, die hier auf der Seite sind, ich bin mir es gewöhnt, mit der Hang eigentlich bling von links zur Tastatur herzukommen, und dann trifft man auf Control, Shift, Tab, Button und so. Und so finde ich mich eigentlich zurecht. Und wenn ich hier so Knöpfe habe, wo mir im Weg sind, mein Hirn hat es irgendwie nicht geschafft, das Ganze in mein Gamer-Denken zu integrieren. Sonst ist das ganze Top-Tastatur wirklich, aber ich konnte sie echt nicht wirklich können brauchen wegen diesen Zusatzknöpfen hier. Ich habe mir dann einen Strike 3 gekauft im Titanfall-Look, wo ihren Zweck viel besser erfüllt. Aber wie gesagt, wenn das nicht wäre gewesen, wenn mein Hirn ein bisschen besser mit diesen Zusatzknöpfen wäre klargekommen, hätte ich auf jeden Fall die behalten. Wenn ihr die möchtet, meldet euch einfach in den Kommentaren. Könnt ihr ja wie. Macht auch gerade weiter, wenn das erlaubt ist. So, schnell schauen. Genau. Müsst euch nicht irritieren, dass ich auf dem Kopf stehe. Ich habe das versucht, für euch möglichst angenehm zu machen. Die Qualität ist wie immer nicht die beste. Aber ihr solltet wenigstens sehen, um was es geht. Saints Row the Third, der Teil ist schon vor geraumer Zeit rausgekommen. Das Game ist nicht dabei. Aber die Kopfhörer, die sind so im 3,5 mm Klinkenstecker-Style, wo also jedes Smartphone reingehen sollte. Und ja, sie sind schon ein bisschen speziell, aber nebenbei vielleicht auch stylisch. Ich werde sie niemals verwenden. Aber anstatt in meinem Regal zu verstauben, tue ich die eigentlich gerne weiterschenken. Darum, wenn ihr die möchtet, meldet euch doch einfach. Mache ich jetzt gerade mit dem dritten Teil weiter. Und das wäre das Halo 4 als Limited Edition mit so ein bisschen Zusatz Zettel und was auch immer noch für Überraschungen drin. Ihr werdet es ja sehen, vielleicht habt ihr das Unboxing gesehen. Auf jeden Fall für die Xbox 360, meldet euch, wenn ihr das Halo 4 möchtet. Und ganz am Schluss das Dead Rising 2. Leider ist das in der letzten Verlosung zwar ausgelost worden, aber der Gewinner hat sich gar nicht gemeldet und ich finde, das Game ist auf jeden Fall also gut. Falls so jemand Angst das möchte oder der Gewinner sich jetzt endlich wird melden, gebt doch schnell Bescheid. Ihr wisst, wie es geht. Unten in den Kommentar reinschreiben, was ihr möchtet. Das Mal müsst ihr euch für etwas entscheiden und die Auslösung wird nicht über einen Super Anton, über das Tool passieren, sondern ich werde einfach bestimmen, wer die Preise bekommt. So einfach ist es. So haben auch Leute Chance, wo häufiger auf dem Kanal unterwegs sind, auf dem Crown Crew Kanal, und vielleicht ein bisschen mehr mit mir interagieren, als die, die sich nur für Gewinnspiele melden. Ja, so einfach ist es. Ich wünsche euch einen schönen, macht's gut, tschüss zusammen.